Yup. Geht zu den Mädels, hat er gesagt. Na ja, schon, wenn du ein paar so halbscharige Zipfel drin hast, schon. Aber jetzt schnell, ja, muss aber schau, jetzt ist das der Wagen draußen, da kriegst du einen Zipfel. Ja. Oder vor der, schau mal, was der Papa sagt, da kriegst du einen Zipfel. Was ist das? Warum hast du das? Oh, wie die. Aufpassen, Rupert. Was, was, was? Ich glaube ungefähr raussuchen. Aber das darfst jetzt nicht mehr machen. Hat die nicht innen, oder? Nein. Aber das haut bei ihnen nicht so ganz hin. Ja, da außen, dann drückt sie sich. Ja, die Ketten runter, oder? Die darfst du nicht mehr. Ja, da hast du eh noch nichts gesoffen, oder? Nein, ich hab nichts gesoffen, wir haben ein Salzchen gehabt und wir haben zusammen müssen. Ja. Ich mach halt so viel, was meinst du, wenn ich was gesoffen hätte, dann hat das halt nicht die ganze Zeit bleiben.